Ja, moin aus Bremen, ich bin der Steinfluencer. Herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. In diesem Video bauen wir nicht etwa den Steinfluencer, der passt nur auf, dass wir alles richtig machen. Nein, wir bauen eine Schreibmaschine, yay! Da sagt ihr doch, Moment mal, wir haben doch gerade eine Schreibmaschine gebaut. Stimmt, wir haben das Lego Ideas Set gebaut, die Schreibmaschine in grün, die gibt es natürlich auch noch. Dies hier ist der Typewriter von der Firma Chichili. Chichili klingt wie jemand, der eine Erkältung hat. Der Typewriter, das Set 90011, 1618 Teile und es sieht ein bisschen so aus, ich bin nicht ganz sicher. Sie haben hier auch das Ideas-Logo unten so ein bisschen, naja, aber das sieht so aus, als sei das der ursprüngliche Entwurf. Und das hat mich natürlich gereizt, sozusagen dann in einem späteren Review mal beide nebeneinander zu stellen. Also das, was sozusagen der ursprüngliche Entwurf war und dann, was letztendlich Lego daraus gemacht hat. Die Anleitung ist sehr dünn. Und da denkt ihr, oh, da können ja nicht viele Bauschritte sein. Nee, das wird hier jetzt nicht ganz so easy dieses Mal. Also hier geht es ja noch friedlich los. Auch hier ist es immer ein bisschen entsaturiert. Man baut den Schritt und dann im nächsten Schritt ist er leicht entsaturiert. Aber ihr seht schon, hier geht es schon mit richtig viel, also die verbauen schon in jedem Bauschritt richtig viele Teile. Und richtig spaßig wird es dann hier. Bei solchen Seiten, an der Seite werden wir uns sehr, sehr lange aufhalten, glaube ich. Zumal es keine Bauabschnitte gibt. Es wird ein Spaß und noch kurioser als bei dem Lego-Set, ich blätter da mal hin, ich habe mir das natürlich schon alles angeguckt, werden hier die Tasten werden. Die Tasten werden. Das wird noch, ach ja Gott, naja, aber es muss ja gemacht werden, Leute. Wir machen ein Speedbild, das heißt für euch wird es nicht ganz so stupide wie für mich. Hier wird es dann nachher richtig spaßig, wenn man das zusammensteckt. Habt dreimal gucken müssen, wie das geht. Gut, also. Deswegen ist die Anleitung auch nicht so dick. So sieht es dann später aus, wenn es fertig ist. Vielleicht kriegen wir es in einem Video fertig, vielleicht machen wir 2 Videos. Das kann ich jetzt noch nicht sagen. Ich würde aber mal sagen, ihr seht, ich habe schon die Tüten ausgepackt. Deswegen können wir gleich ins Speedbild einsteigen. Hier stehen die weißen Schälchen, da sind die meisten Teile drin. Aber ich habe auch noch die großen Körbchen. Körbchengröße, egal. Auf jeden Fall, da sind noch die großen Teile drin, die wir natürlich auch noch verbauen werden. Deswegen, lange Rede, kurzer Sinn. Ich würde sagen, los geht's. Might be over my troubles. Yeah, they've been there for so long now. Suddenly I think of tomorrow. Yeah, since you came around. I feel like the only one who found out the reason why. Just lonely, but since you came around, all I see is tomorrow. When you hear me calling, oh, it's you I need. Yeah, 'cause I cannot fake it.
da sind wir wieder. Also, was heißt, da sind wir wieder. Speedbuild Runde 1 beendet. Was wir gebaut haben, ist sozusagen der Unterbau der Schreibmaschine, das Gehäuse. Wie immer bei solchen Mocks, sehr, ich sag mal, interessante Bautechnik, gerade hier an der Seite. Und es hält aber. Tatsächlich ist es jetzt schon stabil. Hier ist eine Kurbel. Niemand weiß, was die macht. Ich glaube, die macht gar nichts. Die ist einfach nur da. Aber egal. Ja, hier den Mini-Steinfluencer habe ich da mal hingestellt, damit ihr die Größe seht. Jetzt kommt der schlimmste Abschnitt. Also das hier war auch schon teilweise schlimm, nicht im Sinne von den Bautechnik, das ist ja alles machbar. Nein, vom Finden der Steine. Aber jetzt wird es lustig. Ich zeige es euch kurz im Handbuch. Wir bauen jetzt die Tasten. Zum Beispiel allein dieses Ding bauen wir 6-mal, dies dann jeweils einmal, aber in der nächsten Reihe dann das Ganze nochmal auf den nächsten Seiten. Also wir bauen jetzt die Tastatur. Dazu kann ich das Gehäuse beiseite legen und im nächsten Speedbild seht ihr dann, oder im nächsten Speedbild-Abschnitt seht ihr dann, wie ich mich hier mit Technikteilen vergnüge, um die Tastatur zu bauen, die gänzlich anders konstruiert ist als die bei der Lego-Schreibmaschine. Aber gut. Wir werden es erleben. Also los geht's in der nächsten Runde im Speedbuild.
So Leute, was soll ich sagen? Wir sind noch nicht fertig. Ich hatte ja gesagt, möglicherweise werden es 2 Videos, also 1 oder 2 Videos. Ich habe mich jetzt entschieden, 2 Videos daraus zu machen. Ihr habt ja das lange Speedbild gesehen. Ich bin ungefähr 3 Stunden im Gange. Und ihr seht, es ist eine höchst kompliziert, also sie sieht höchst kompliziert aus, diese Mechanik hier hinten. Und ich habe auch keinen blassen Schimmer, was das alles macht. Ich habe eine Tastatur gebaut, das seht ihr ja. Die Beklebung habt ihr gesehen im Speedbild, das war ein Krampf. Das war ehrlich gesagt das schlimmste Teil des ganzen Builds, weil es klappte natürlich nicht. Nicht immer mittig, nicht immer gerade, aber sie sind drauf. Es sind Transferfolien, das heißt, es sieht jetzt aus wie gedruckt. Und es war auch hier, wie bei der Lego-Schreibmaschine, ziemlich hakelig. Aber ich finde, am Ende des Tages war es einfacher. Aber das muss natürlich jeder selber entscheiden. Ich fand es jetzt nicht so kompliziert. Sie sieht süß und klein aus, sieht ein bisschen anders aus tatsächlich als die Lego-Maschine. Hat hier vorne aber auch keine, man sieht keine Noppen mehr. Ja, hierhin, das ist der Wagen, wie der dann nachher funktioniert. Ob das so schick mechanisch funktioniert wie bei der Lego-Maschine, bin ich mir nicht sicher. Die Kurbel hat überhaupt keine Funktion. Man kann sie drehen. Okay, doch, das ist eine Funktion. Aber was die da soll, keine Ahnung. Denn das geht hier hinten einfach, endet hier einfach einfach drin. Da ist nichts angeschlossen, da kann man auch nichts anschließen. Ja, okay, also in der nächsten Woche seht ihr dann den zweiten Teil, wenn ich sie fertigstelle. Und dann vergleichen wir sie auch mit der Original- oder beziehungsweise mit der Lego-Version. Wer hier nun Original ist und wer nicht, das sei mal dahingestellt. Noch ganz kurz ein Wort zur Steinequalität. Die ist gut. Also nicht sehr gut, aber gut. Die Fliesen sind zum Teil verkratzt, deswegen gibt es kein sehr gut. Aber sie lassen sich gut verarbeiten. Bisher hat auch kein einziger Stein gefehlt. Das ist ja inzwischen nicht mehr so ein Thema bei den chinesischen Herstellern. Immer noch ein Thema, aber nicht mehr so groß. Und von daher warten wir mal ab, was noch passiert. Gut, über einen Daumen nach oben und ein Abo würde ich mich sehr freuen. Und dann sehen wir uns beim nächsten Teil dieses wunderschönen Videos wieder. Macht's gut. Tschüss.